Meine Damen und Herren, ich trage ein Gedicht über Friede vor. Ein bisschen mehr Friede und weniger Streit, etwas mehr Güte und weniger Neid, auch viel mehr Wahrheit immer da und viel mehr Hilfe bei Gefahr. Ein bisschen mehr wir und weniger ich, ein bisschen mehr Kraft, nicht so simperlich und viel mehr Blumen während des Lebens, denn auf den Gräbern sind sie vergebens.